Hello zusammen, I'm your Vlog Dave. In today's rather previously unplanned episode of Deutsch Dave, I'd like to talk a bit about a very recent accident that has happened to me and my good friend Ines on a very snowy road in Germany. Since this is an episode of Deutsch Dave, this video will be completely in German with German but not with English subtitles. This video series is meant to be a listening practice or comprehension, and therefore it is targeted towards more advanced learners of the German language. But don't worry if you don't understand every single term. The pictures and video snippets you're about to see are little snapshots and little films I've recorded with my smartphone during different moments on our trip home. Am vergangenen Wochenende war ich bei Vuko, da er bei sich zu Hause eine kleine Weihnachtsfeier mit mir, meiner guten Freundin Ines und weiteren guten Freunden gefeiert hat. Die Feier war wieder sehr schön und es war wieder super, Leute wiederzusehen, die man schon länger nicht mehr gesehen hat. Am Sonntag, den 10. Dezember, wollte ich dann zusammen mit Ines wieder zurück nach Hause ins Sauerland fahren. Normalerweise fährt man von Vuko aus ca. 2 bis 2,5 Stunden lang mit dem Auto. Gegen 15:15 Uhr sind Ines und ich am Sonntag dann schließlich von Vuko aus losgefahren. Ines ist mit ihrem Auto gefahren und hat mich freundlicherweise mitgenommen. Doch bereits auf den ersten zurückgelegten Metern war uns klar, dass sich die übliche Fahrzeit aufgrund des starken Schneefalls und auch des starken Windes ein bisschen verlängern könnte. Holy fucking shit. Natürlich sind wir die ganze Zeit sehr vorsichtig und auch eher langsam gefahren, da das Auto bei fast jeder Bremsung erst nach ein paar Metern zum Stehen kam. Das lag daran, dass die meisten Straßen überhaupt nicht vom Schnee befreit worden waren und der Schnee deshalb prächtig auf dem Asphalt lag. Bei kleineren Seitenstraßen ist das ja vielleicht noch verständlich, aber sogar auf der örtlichen Hauptverkehrsstraße war kein Salz gestreut und nichts freigeschoben worden. Im Nachhinein wäre es wesentlich sinnvoller gewesen, wenn wir schon viel früher losgefahren wären, aber wir hatten erst noch gemütlich gefrühstückt und zudem auch keinen Zeitdruck. Aktuell wird es in Deutschland immer schon zwischen 16 und 17 Uhr ziemlich dunkel. Wir haben Google Maps auf Ines Handy als Navigationshilfe benutzt. Die App kann in Echtzeit alternative Strecken berechnen und auch live vor Staus und anderen Gefahren auf der Strecke warnen. Das ist echt ziemlich praktisch. Bereits ein paar Minuten nachdem wir losgefahren waren, gab es schon mehrere Staus auf vielen deutschen Autobahnen, weil der Schnee dort wohl auch nicht wirklich zur Seite geschoben worden war. Wir sind daher größtenteils über Landstraßen und durch kleinere Orte gefahren, um den Stau auf der A2 zu umgehen. Das hat uns zwar wirklich davor bewahrt, im Stau zu stehen, aber leider bestand die Ausweichroute, die wir genommen haben, aus sehr vielen und teilweise wirklich engen Kurven und vielen Straßen mit einer ziemlichen Steigung. Wir sind einige Male auch tatsächlich ein bisschen auf der Fahrbahn hin und her gerutscht und so erging es auch den anderen Autofahrern um uns herum. Da ist zum Glück aber niemandem etwas passiert. Trotzdem ist sowas natürlich schon relativ nervenaufreibend und anstrengend, weil man sowohl als Fahrer als auch als Beifahrer fast die ganze Zeit ziemlich angespannt ist. Dazu kam noch der Umstand, dass wir natürlich auch überhaupt nicht wussten, wo wir jeweils genau waren, weil wir uns in der Gegend natürlich nicht auskannten. Nach etwa einer Stunde Fahrt haben wir im dichten Schneetreiben dann einen Zwischenstopp an einer Tankstelle eingelegt, um zu tanken, kurz die Toilette zu benutzen und um uns warme Getränke zu holen. Die Tankstelle lag auf einem Berg und entsprechend kräftig hat es dort oben auch geschneit und gestürmt. Ich habe mich dort auch kurz mit einer netten Frau unterhalten, die genau dieselben Probleme auf ihrer Fahrt hatte wie wir. Inzwischen war es auch schon erheblich dunkler geworden, aber durch die schlechten Verkehrsverhältnisse hatten wir laut Google Maps immer noch ca. 2 Stunden und 45 Minuten Fahrt vor uns. Das Bittere war auch, dass sich an dieser Schätzung lange Zeit überhaupt nichts geändert hat, obwohl wir regelmäßig kürzere Routen vorgeschlagen bekommen haben. Natürlich haben wir diese Alternativrouten dann auch wahrgenommen. Nach 200 Metern links abbiegen auf Freie Straße.
Es hörte einfach überhaupt nicht auf zu schneien, ganz im Gegenteil. Natürlich hatte man dann auch die bescheuerten Autofahrer hinter sich, die sehr dicht auffuhren und sogar auch Bekloppte, die meinten, uns bei solchen Witterungsverhältnissen auch noch überholen zu müssen. Guck mal, der überholt mich, der überholt mich. Okay, noch ein Geländewagen, aber... Tja, auf behämmerte Autofahrer trifft man wohl bei jedem Wetter und sei es noch so beschissen, um es mal relativ explizit auszudrücken. Wir waren während der weiteren Fahrt einige Male wirklich ziemlich nervös, als es zum Beispiel bergauf ging oder als man auf einer einspurigen Straße fahren musste. Ganz zu schweigen von der ständigen Schlittergefahr, die man auch im Auge behalten musste. Hier sind wir irgendwo im Nirgendwo auf der düsteren Straße gefahren und nie war der Name einer Straße passender. Als es schon sehr dunkel war, sind wir dann in eine weitere Landstraße eingebogen. Dort ging es die ganze Zeit bergauf, wir sind also quasi einen kleinen Hügel hinaufgefahren. Dann mussten wir allerdings auf der Landstraße anhalten, da vor uns ein Transporter im Schnee feststeckte. Der Fahrer des Transporters hat immer wieder versucht, das Auto aus dem Schnee auf der Straße zu befreien, aber es war einfach nicht möglich. Ganz im Gegenteil sogar. Er schlitterte mit jedem Versuch weiter die Straße hinunter, direkt in unsere Richtung, weil wir ja hinter ihm waren. Ich muss schon zugeben, dass mir und sicherlich auch Ines dabei echt sehr mulmig zumute war. Wir haben dann den Motor abgestellt, um auszusteigen und um dem Fahrer unsere Hilfe anzubieten. Allerdings konnten wir den Transporter nicht wirklich gut anschieben, da wir selbst auf der Straße keinen allzu festen Halt hatten. Und außerdem stand der Transporter relativ quer auf unserer Spur, was das Ganze zusätzlich erschwert hat. Leider hat sich dann das Ausschalten des Motors als fataler Fehler für uns herausgestellt, denn auf einmal wollte wirklich nichts mehr funktionieren. Die Zündung funktionierte so gut wie gar nicht mehr und die Batterie sprang auch nicht mehr an. Das führte natürlich auch dazu, dass die Heizung nicht mehr funktionierte und leider hatten wir noch mehr Pech. Bei Ines Auto handelt es sich um ein VW EOS Cabrio, ein echt schönes Auto übrigens. Bei diesem Fahrzeug ist es nur leider so, dass die Fensterscheiben in den beiden Türen erst 1 bis 2 cm herunterfahren müssen, damit sich die Türen überhaupt öffnen lassen. Da wir ausgestiegen waren und die Zündung nicht mehr funktionierte, gingen die Scheiben nach dem Einsteigen also nicht mehr richtig nach oben und der kalte Wind von draußen zog direkt in das Auto. Zum Glück hatten wir eine Decke dabei, mit der wir uns ein wenig zudecken konnten. Wir haben natürlich direkt unsere Eltern angerufen, aber die konnten aus der Ferne natürlich auch nicht viel für uns tun. Natürlich haben wir auch versucht, den ADAC anzurufen und da es an diesem Tag wohl mehrere Unfälle und Probleme wegen des sehr schlechten Wetters gab, haben wir dort niemanden erreichen können. Der ADAC ist übrigens unter anderem ein sehr bekannter deutscher Pannendienst. Dort muss man Mitglied sein, um dessen Dienstleistungen bei einer Panne in Anspruch nehmen zu können. Einige andere Autofahrer hinter uns haben versucht, unsere Batterie mit Strom zu überbrücken, damit wir wieder weiterfahren konnten. Aber leider war das Überbrückungskabel, das wir zur Verfügung hatten, immer ein paar Zentimeter zu kurz. Der Fahrer des Transporters hatte sein Fahrzeug mit aktivierter Warnblinkanlage übrigens einfach mitten auf der Straße stehen gelassen und war irgendwo hingegangen. Super Idee. Die anderen Autos hinter uns sind dann weiter an dem Transporter vorbeigefahren und wir steckten fest. Wir waren beide ziemlich verzweifelt und angespannt, weil wir den ADAC nicht erreichen konnten und auch weil es im Auto immer kälter wurde. Nach mehr als einer Stunde hatten wir dann doch endlich noch Glück und haben die ADAC-Notfall-Hotline erreicht. Der hilfsbereite Mitarbeiter des ADACs hat uns dann allerdings am Telefon gesagt, dass es wahrscheinlich noch 5 Stunden dauern würde, bis uns ein Hilfsfahrzeug des ADACs erreichen würde. Wir haben natürlich immer wieder versucht, die Batterie doch noch zum Laufen zu bekommen, aber leider hatten wir nach wie vor keinen Erfolg. Zum Glück ließen sich die Scheiben aber bei einem Versuch, die Zündung zu starten, dann zumindest wieder schließen, sodass der kalte Wind von draußen nicht mehr in das Auto kam. Wir hatten uns schon auf einen langen Abend auf einer Landstraße irgendwo im Nirgendwo eingestellt
als wir nach circa einer Dreiviertelstunde einen Anruf bekamen. Dort erzählte uns ein Fahrer des ADACs, dass er wohl doch schon in 10 Minuten bei uns sein könnte. Als er dann eingetroffen war, konnte er uns glücklicherweise helfen, die Batterie zu überbrücken. Das war echt unsere Rettung und wir waren heilfroh, dass wir nicht bis Mitternacht oder sogar noch länger dort ausharren mussten. Die restlichen 2,5 Stunden Fahrt verliefen dann zum Glück vergleichsweise ruhig. Später sind wir dann noch über die A2 gefahren, auf der es zwar auch ein bisschen Stau gab, aber zum Glück nicht auf unserer Spur. Um 21:15 Uhr war ich dann endlich zu Hause und Ines kam 20 Minuten später auch zu Hause an. Den Abend habe ich dann mit einem heißen Bad ausklingen lassen. Statt ca. 2 Stunden sind wir 6 Stunden lang unterwegs gewesen und haben Ecken in Deutschland gesehen, auf die wir auch gerne hätten verzichten können. Eins ist jedenfalls sicher: Diese Autofahrt werde ich sicherlich nicht so schnell vergessen. Und es ist immer wieder schön zu sehen, wie hilfsbereit doch relativ viele wildfremde Menschen sind. Also danke an dieser Stelle an alle, die uns helfen wollten. Nach 200 Metern bei Ausfahrt U24 auf Ausfahrt fahren. Have you ever been stuck in a similar situation or have you experienced a similar incident as well? I hope you've enjoyed this episode of Deutsch Dave, and if you have, let me know by giving a like. Thanks for watching everyone. I'm your Vlog Dave. Tschüss und bis zum nächsten Mal.